Ade, pass gut auf ihr tapferen Drachen. Sucht den Zauberer und macht euch auf den Weg. Masken mache ich und verstecke mich. Führe dich an der Nase herum. Deine Suche ist vergeblich. Masken mache, heiß ich drum. Gesichter machen ist mein Trick. So einfach ist das nicht. Ich werde es dir zeigen, Stück für Stück und fertig dein neues Gesicht. Klick auf eine Maske, um mein Spiel zu spielen. O.O.O.O.O.O.O.O.O.O.-M. Musik Warum bezeichnet man mich denn als Monster? Musik Emmas erstaunliches Puppentheater Wähle eins, zwei oder drei. Welches ist ganz einerlei? Bevor Szenen sich entfalten, musst du die Bühne gestalten. Wähle eins, zwei oder drei. Welches ist ganz einerlei? Musik Ich bin tapfer, ich bin mutig Musik Klick Musik Klipp Klick Musik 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 Ich bin tapfer, ich bin mutig und für Drachen unbezwinglich Oh, die Jungfrau will ich haben, muss wohl durch den Wasser graben Musik Wer soll dieser Ritter sein? Trinkt hier ungebeten ein Musik Drachentier, du hältst dich fern, als meine Braut hätt ich sie gern Musik Musik Fräulein, ich tu meine Pflicht, als Gatte eignet er sich nicht Musik Musik Auf Wiedersehen, mein Herr und raus hier, dieser Drache ist mein Haustier Stempel Musik Bauch Klik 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 Ho, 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 wir haben ja Segel mit dem Wind. Jo, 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 weil wir die Piraten sind. Ta, da, da, unser Schiff, das Schaukenschön. Ha, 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 hat man sowas schon gesehen. Klick, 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 alles wackelt, halt, stoppt die Musik. Tick, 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 wir sind sehr krank und sehr schädlich. La, li, lo, lo, innen, innen, raus bist du. Lo, lo, li, la, reingefallen, ich bin noch da. Ei, fei, diddeldei, eins und eins und eins macht drei. Die, da, duldo, zu tritt sind wir ne Gruselshow. Etcher, etcher, denger, wenger, ich bin hier der tollste Sänger. Zicke, zack, gezuckert, ouch, tschüss, bleib sauber, tschau. Einen schönen guten Morgen, Drachen. Frisches Feenbrot für nur zwei Münzen. Damit kriegt man jede Fee herum. Mensch, eine Schatzkiste, direkt vor meiner Nase. Ach, nehmt sie ruhig, sie gehört euch. Abgeschlossen. Ach, nehmt sie ruhig, sie gehört euch. Ich hätte gern eins Ihrer leckeren Brote. Eine gute Wahl. Es ist weit und breit das beste Brot. Das ist eine Münze. Ich brauche noch eine. Sonderangebot Feenbrot zwei Münzen. Abgeschlossen. Annis Bäckerei. Frisches Feenbrot für nur zwei Münzen. Wir brauchen noch eine Münze. Der Weg ist versperrt. Na gut, dann fliegen wir über den Ast. Wir sollten den Weg sowieso für andere freiräumen. Nur Funken. Wenn ich groß bin, kann ich hoffentlich wieder Feuer speien. Fell und Gefieder? Schon wieder. Das Zauberhaus ist nah. Auf dem Schild steht, zum Schloss. Der Weg ist versperrt. Zum Zauberer steht hier. Die Zauberhütte treten ein. Passt auf, auf drückter Schein. Wahr. So wahr. Wenn du einen schönen Prinzen suchst, küss nicht mich. Kröte, Frosch und Fledermaus. Unsere Bären sind so schön. Wir sind kleine Gartenfeen. Manchmal kannst du uns auch sehen. Musst auf Zehen spitzen gehen. Seid gegrüßt, Drachen. Ich bin Tugtar, der Zauberer. Hm, du fühlst dich wohl ein wenig klein. Habt ihr vielleicht meinen Zauberstab gefunden? Ich wusste nicht, dass es ihrer war. Das macht nichts. Jetzt habe ich ihn ja wieder. Ihr seht aus, als könntet ihr Hilfe brauchen. Ich habe den falschen Wunsch gewünscht. Er hat wirklich den falschen Wunsch gewünscht? Normalerweise habe ich mit Drachen ja nichts zu tun. Aber ich werde euch helfen. Ich brauche ein Drachenzauberbuch. Das ist ein Zauberbuch. Das ist ein Zauberbuch. Ausgezeichnis. Aha. Hier steht's. Drachen vergrößern. Oje, oje. Gar nicht so leicht. Ihr müsst besondere Zutaten suchen. Ich brauche... Eine Flasche Zauberwasser, eine gepunktete Frucht und eine Sumpf-Auster. Bringt mir diese Zutaten und dann kann ich Fünkchen vergrößern. Viel Glück! Schau, ein Zauberbuch! Da steht, such dir zum Zaubern von jedem Regal etwas aus und berühre dann den Kessel. Wir können noch nicht zaubern. Wir brauchen von jedem Regal etwas. Froschsaft. Abscheuliches Orange. Unheimliche Geister. Rühr im Kessel das Gebäude. Die Zauberei macht alles noch. Fledermauspulver. Fledermauspulver. Hübsche Blumen. Rühr im Kessel das Gebäude. Die Zauberei macht alles noch. Spinnentrank. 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 Die Zauberei macht alles neu. Biestiges Blau. Toll! Blitze! Rühr im Kessel das Gebäude. Die Zauberei macht alles neu. Schleuberei macht alles neu. G �chst! Die Zauberei macht alles neu. Untertitelung des ZDF, 2020 Guten Tag, Drachen! Wollt ihr ein Lied hören? Wer schleicht denn da ganz leis durchs Haus? Hörst du dieses Kratz, Kratz, Kratz? Die Gitter liegt ne tote Maus. Kleopatra, die Katz! Kleopatra, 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 die Katz! Wo kommen diese Haare her? Das wüsste ich auch gern, lieber Schatz! Der Milchkrug ist schon wieder leer! Kleopatra, die Katz! Kleopatra, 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 die Katz! Ob sie grün ist oder grau, nie sahen wir den kleinen Ratz! Sie ist gerissen, frech und schlau! Kleopatra, die Katz! Kleopatra, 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 die Katz! Kleopatra, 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 Kle Ein schöner Tag für ein Abenteuer. Hm, wir müssen uns entscheiden. Okay, ich will wachsen. Ach komm, wir suchen die Sachen für den Zauberer.